Hallo lieber Hartmut, auch aus dem Hause der Deutschen Wirtschaft in Berlin. Die aller, allerherzlichsten Glückwünsche zum Geburtstag. Ich freue mich mit dir. Ich gratuliere dir von ganzem Herzen. Wir sind tolle Weggefährten, gute Freunde. Freunde in der Politik sind selten. Du bist ein wirklicher, wahrer, echter Freund. Und ich danke dir, dass wir so viele Erfolge gemeinsam erarbeiten konnten, vieles gemeinsam erlebt haben von der Grenzöffnung, der Erweiterung der Europäischen Union, unsere gemeinsame Zusammenarbeit im Verein für das Deutschtum im Ausland. Lieber Hartmut, das alles verbindet, uns beide, unsere Familien. Und deshalb wünsche ich und wünschen wir dir von Herzen alles nur erdenklich Gute. Auch lieber Freund, und ich sage das mit einem Augenzwinkern, wenn du schon seit Jahr und Tag keine Haare mehr auf dem Kopf hast, wünsche ich dir natürlich, dass der Haarwuchs in den nächsten Jahren prächtig gedeiht, die Gesundheit optimal sich entwickelt und dass die politische Fortune dir weiterhin erhalten bleibt. Alles, alles Gute auf viele gute Jahre in der Politik, für die Heimat, für unsere Partei. Toi, toi, toi. Alles Gute und schöne Geburtstagsfeier. Alles Gute. サブERLISG